Die Schweiz, sie gilt als Niedrigsteuerparadies schlechthin. Kann es wirklich sein, dass man dort unter bestimmten Umständen höhere Steuern als in Deutschland und Österreich bezahlt? Genau mit dieser Frage wollen wir uns einmal in diesem Video auseinandersetzen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Wir planen in Kürze ein Seminar in der Schweiz zu veranstalten, wo es um das Thema Auswanderung in die Schweiz geht. Ich werde dieses Seminar halten, zusammen mit einem Kollegen aus der Schweiz. Dort geht es eben um genau die Fragen, die wir in diesen Videos besprechen. Wie kann ich mich in der Schweiz möglichst steuergünstig niederlassen? Was mache ich mit den Steuern in Deutschland oder Österreich? Denken wir nur an Wegzugsbesteuerung, erweitert beschränkte Steuerpflicht, überdachende Besteuerung und so weiter und so fort. Was ist mit Fällen wie zum Beispiel Krypto? Wie kann ich steuerfrei in der Schweiz Kapitalerträge veräußern? Aber auch so Dinge aus dem Leben für das Leben. Was ist zum Beispiel mit Schulbildung, Homeschooling? Was ist zum Beispiel mit Immobilienkauf in der Schweiz? Also alle Themen rund um die Auswanderung, natürlich auch Firmengründung oder wie kann ich mein Unternehmen von Deutschland in die Schweiz mitnehmen? All diese Themen werden wir bei dem Seminar besprechen. Wir sind dabei, das zu planen, uns zu überlegen, ob wir das machen sollen. Wenn du Interesse dran hast, es wird in Zürich stattfinden, entweder im Sommer oder im Herbst. Wenn du Interesse hast zu kommen, dann füll doch einfach das Formular aus, damit wir einfach wissen, dass du Interesse hast und damit wir wissen, welcher Termin hier von potenziellen Teilnehmern bevorzugt wird. Völlig unverbindlich natürlich die Registrierung, hilft uns nur bei der Planung dieses Events. Also zurück nun zu unserem eigentlichen Thema. Die Schweiz, sie wird ja vielfach als Niedrigsteuerparadies in Europa hier angenommen. Dort wird generell vermutet, dass wenn man dorthin umzieht, zahlt man in jedem Fall weniger Steuern. Dass das nicht immer der Fall ist und dass die Schweiz nur unter bestimmten Voraussetzungen steuerlich Sinn macht, das müssen immer wieder Mandanten aus Deutschland und Österreich erfahren, die in die Schweiz umziehen. Unter anderem eben auch meine Mandantin, die dann leider sich entschieden hat, nicht in die Schweiz umzuziehen, als sie gemerkt hat, dass sie dort viel höhere Steuern bezahlen müsste. Hier ein kurzer Abriss der Sachlage. Die Mandantin besitzt in Deutschland ein Mehrfamilienhaus, Wert dieser wunderschönen Immobilie ungefähr 10 Millionen Euro. Die Mandantin ist 50 Jahre alt und wenn sie nun in die Schweiz zieht, passiert Folgendes. Zunächst mal ist sie noch keine 65, das heißt, sie muss als Privatier Sozialabgaben, insbesondere die AHV, also die staatliche Rentenversicherung, auf ihr Vermögen bezahlen. Hier sind maximal 25.000 Franken pro Jahr fällig. Diese sind fällig bei einem Vermögen von mehr als ungefähr 9 Millionen Franken. Das trifft auf die Mandantin mit ihrer Immobilie und ihrem sonstigen Vermögen zu. Das heißt, sie muss schon mal 25.000 Franken AHV pro Jahr bezahlen. Eine Steuer oder eine Abgabe, die sie ja bekanntlich in Deutschland nicht bezahlen müsste. Und dann gibt es natürlich in der Schweiz die Vermögensteuer und diese richtet sich nach Wohnort und nach Kanton. Bei dem Kanton, in welchen die Mandantin umziehen wollte, hätte sie eine Vermögensteuer von über 75.000 Franken pro Jahr bezahlen müssen. Denn dort wird ja letztlich das weltweite Vermögen hier berücksichtigt, also vor allem eben ihre Immobilie im Wert von rund 10 Millionen Euro und dann natürlich noch sonstiges Vermögen, was sie hat, Konto, Edelmetalle etc. pp. Insgesamt hätte die Mandantin also 100.000 Franken Steuern und Abgaben bezahlen müssen, nur für das Privileg, um in der Schweiz zu leben. Steuern und Abgaben, die sie heute in Deutschland nicht bezahlen muss. Hinzu kommt noch, dass natürlich der Steuerfreibetrag wegfällt, wenn sie Deutschland verlässt. Das ist natürlich nur minimal. Hier geht es insgesamt um rund 12.000 Euro pro Jahr. Aber hier müsste sie dann also auch mehr Steuern auf ihre deutschen Einkünfte, das heißt die Mieteinnahmen bezahlen, als sie bisher bezahlt. Grundsätzlich steht sie also signifikant schlechter da, wenn sie in die Schweiz umzieht. An diesem konkreten Beispiel kannst du sehen, dass es also extrem wichtig ist, hier dir genau zu überlegen, warum du in die Schweiz umziehen willst. Steuerliche Motive sind ja nicht immer das Entscheidende. Manchmal geht es auch um Dinge wie Sicherheit, Sauberkeit, Freiheit, außerhalb der EU zu sein, etc. pp. Alles ja wichtige
Gründe. Man muss sich ja bewusst sein, dass das Schweizer Steuersystem durchaus seine Tücken hat und obwohl die Vermögensteuer natürlich ziemlich gering ist in der Schweiz, konkret ja in unserem Beispiel weniger als 1%, können es natürlich doch signifikante Beträge dann pro Jahr werden, die dort jedes Jahr anfallen. Die Vermögensteuer in der Schweiz lässt sich praktisch nicht vermeiden, auch nicht dadurch, dass du jetzt zum Beispiel eine Stiftung oder so in Liechtenstein gründen würdest. Dem stehen die Schweizer sehr misstrauisch gegenüber. Vielfach wird das nicht anerkannt und du musst dann trotzdem Vermögensteuer bezahlen, weil dir das Vermögen zugerechnet wird, selbst wenn es sich in einer Stiftung befindet. Auch die AHV ist so eine Sache, die eine wirkliche heilige Kuh ist für die Schweizer. Das heißt, hier muss jeder diese AHV bezahlen, der noch nicht im Rentenalter ist, der das gesetzliche Rentenalter noch nicht erreicht hat, eben auch Nicht-Erwerbstätige. Wenn man also dann erstmal das Rentenalter erreicht hat, dann ist natürlich auch die AHV auf Vermögen nicht mehr fällig. Man könnte auch einfach sagen, man beginnt hier eine sehr geringfügige Beschäftigung, zum Beispiel als Berater, wenn man irgendwie die Möglichkeit hat, an jemanden Rechnungen in Deutschland zu schicken für Beratungsleistungen, dann wird entsprechend auch keine AHV hier fällig auf Vermögen. Aber eben um die Vermögensteuer kommt man natürlich nicht herum und sie ist ja eine Steuer, die man in Deutschland so nicht mehr kennt. Sie wurde in Deutschland vor vielen Jahren abgeschafft. In der Schweiz gibt es keinerlei Hinweise darauf, dass diese jemals abgeschafft werden würde. Es gibt tatsächlich in der Schweiz Vermögensbesteuerung seit dem späten Mittelalter. Also das ist hier ganz stark verankert. Das ist eine Haupteinnahmequelle der Kantone. Einige Dinge habe ich jetzt noch gar nicht erwähnt. So gibt es zum Beispiel in der Schweiz auch den Eigenmietwert, der dort versteuert wird. Wenn du also in deiner eigenen Immobilie lebst und diese Immobilie ist abbezahlt, dann wird der Betrag errechnet, den diese Immobilie hier auf dem Mietmarkt erbringen würde und du musst dann auf diesen nicht vorhandenen fiktiven Betrag Steuern bezahlen. Ja, auch das ja ein völlig abwegiges Konstrukt. Hier ist man allerdings schon dabei, in der Schweiz hoffentlich das abzuschaffen. Das wird schon seit Jahrzehnten diskutiert, aber es ist noch nicht so ganz klar, wann dann tatsächlich dieser Eigenmietwert abgeschafft werden soll. Das ist so eine weitere Steuerfalle, mit der man in der Schweiz eben rechnen muss. Dann gibt es eben noch weitere steuerliche Eigenarten, die man auf jeden Fall berücksichtigen muss. Du siehst schon, was ich meine. Es geht im Grunde genommen darum, dass du dich sehr genau mit dem Thema auseinandersetzen musst, mit dem Thema Steuern, wenn du in die Schweiz umziehst. Du musst hier wirklich gut durch deinen Steuerberater bzw. Steueranwalt beraten lassen. Nicht, dass du dich hier in die Nesseln setzt, wie die Mandanten, von der ich vorhin besprochen hatte. Wir haben tatsächlich Mandanten schon gehabt, die haben dort Immobilien gemietet, die waren schon praktisch dabei umzuziehen, bis sie dann rausbekommen haben durch eins unserer Videos, was da steuerlich auf sie zukommt und dann haben sie es nicht gemacht. Ja, also hoffentlich ergeht es dir nicht so und du kannst dich darauf besser vorbereiten und dann für dich kalkulieren, ob es für dich Sinn macht oder nicht. Wie gesagt, es ist ja nicht alles im Leben eine steuerliche Entscheidung. Da muss man natürlich ganz realistisch sein. Es gibt ja auch gute Gründe, irgendwo hinzuziehen, wo es einem einfach gut gefällt, wo man das Umfeld hat, wonach man immer schon gesucht hat. Und dann nimmt man eben die Steuern in Kauf. Aber gerade bei Steuern, die wir eben nicht aus Deutschland kennen, ist es doch dann immer eine Überwindung letztlich, sich damit dann abzufinden. Also ich finde das Thema AHV auf Vermögen und Vermögensteuer allgemein natürlich sehr problematisch. Aber das gehört eben in der Schweiz zur DNA dazu. Das sind sehr wichtige Themen dort gesellschaftlich und politisch, sehr heiße Eisen. Also daran wird sich nie irgendetwas ändern. Günstig in der Schweiz sind die Unternehmenssteuern, günstig sind die Einkommensteuern, wenn man im richtigen Kanton, in der richtigen Gemeinde wohnt. Günstig ist, wenn du ein Unternehmen verkaufst zum Beispiel oder auch wenn du Aktien verkaufst oder Krypto, das ist eben alles steuerfrei. Es kommt eben immer genau darauf an, was genau dein Profil ist steuerlich, was du erreichen willst und wodurch dein Einkommen zusammengesetzt wird. Wenn du gerne in die Schweiz auswandern willst, würde ich mich freuen, dich bei unserem Seminar zu treffen oder ansonsten buche ein Beratungsgespräch. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Ich habe selbst in der Schweiz gelebt und wir helfen seit vielen Jahren Mandanten dorthin umzuziehen, sich steuerlich zu optimieren. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen.
Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.